Claudio, Keine Sorge. Hier bleiben wir nur eine kurze Weile. Ich mag es hier nicht. Ich will nach Hause. Ich weiß. Also, Damen, ich weiß nicht, was ihr habt. Halt, schön. Und, Meister Mario? Was sagst denn? Hallo, Onkel. Ich tat, was ihr sagtet. Und auch schnell. Ben fatto. Und jetzt bringe ich dir bei, wie man kämpft. Nein, wie schon gesagt, wir ziehen weiter. Ezio, du hast es kaum gegen Vieri geschafft. Auf der Straße wirst du keine Woche überleben. Wenn du gehen willst, na gut. Aber dann wenigstens mit der Fähigkeit und dem Wissen gewappnet, dich zu verteidigen. Wenn nicht für mich, für deine Mutter und Schwester. Fein. Sehr gut. Übung macht den Meister. Mario. So, weg das Messer. Ein Schwert kannst du schwingen, sicher. Also, das traut sich gar nicht. Doch Angriff allein gewinnt keinen Kampf. Du musst überleben, um zuzuschlagen. Ich bringe dir bei, wie man ausweicht. Ihr sagtet, mein Vater war mehr als ein Bankier? Bringt wohl nichts, mich zu bitten. Söldner. Was? Dein Vater war ein Assassine, Ezio. Ich sagte doch bereits, mein Vater war ein Pfeffersack. Nein, er wurde zum Töten geboren und erzogen. Das kann ich nur schwer glauben. Was ist mit der Liste? Glaubst du, es wäre ein Schuldenkatalog? Einen schnellen Schritt machen, moin. Das sind die Namen der Verantwortlichen für den Tod deines Vaters. Auf den Ausgang dieses Kampfes würde ich gerne wetten. Der zweite? Ja, Mann, hopp schon raus. Bene, ich habe dir gezeigt, wie man einen Angriff vermeidet. Jetzt zeige ich, wie du das in einen Vorteil verwandelst. All das über Assassinen und Templer, das riecht nach Fantasie. Wie etwas von einem alten Pergament, das mit obskurer Schrift. Ja gut, und Konto wieder drauf, gell? Woher wusstet ihr? Hat im ersten Teil schon ein bisschen funktioniert. Du hast deines Vaters Klinge. Also dachte ich mir, dass du auch seine Kodexseite haben wirst. Eine Provokation. Avanti, mi stai an... Der fix. Diesmal. Vogliamo aprire le danze. Provozieren hab ich gelernt. Gute Fortschritte, Ezio. Heute zeige ich dir, wo du dich im Kampf am besten positionierst. Wo du stehst und wie du dich bewegst, kann den Unterschied machen. Ich sah sehr wohl, wie du meine Bibliothek seziertest. Glaubst du mir also jetzt? Ja, mein Vater war ein Assassine. Aber weshalb diese Heimlichtuerei? Kennst du den Templerorden? Einer von vielen Ritterorden, die während der Kreuzzüge entstanden. Die Chroniken sagen, dass er vor fast 200 Jahren in Frankreich aufgelöst wurde. Aber das stimmt nicht. Nur in den Untergrund gedrängt, von wo er sein ruchloses Werk fortsetzte. Welches Werk? Die Templer wollen die Menschheit unterwerfen. Da schmeiß ich ihn rum. Und wir, die Assassinen, haben geschworen, sie zu bekämpfen. Sollen wir... Kommt und holt mich! War Uberto einer von ihnen? Ja. Und die anderen Namen auf Vaters Liste? Genauso Templer. Das heißt Vieri. Wie sein Vater, Francesco. Wahrscheinlich wie die ganze Pazzi-Familie. Ja, das würde vieles erklären. Also, jetzt hab ich drauf. Bumm, komm ich aus. Fliehen erlernt. Passt schon. Ja, jetzt. Der Mutter persönlich. Onkel Mario, die krieg ich durch. Den schick ich in Rente. Wo war schon gekriegt? Den dritten Eier kriegt er. Schwäche. Jawohl. Da prügelt den Onkel. Gut so, Neffe. Du hast dich wirklich gemacht. Danke, Onkel. Für alles, was ihr mir gabt. Du bist Familie. Es ist meine Pflicht und mein Wille. Ich bin froh, geblieben zu sein. Gut, du hast dich gegen Abreise entschieden. Wir segeln nach Spanien. In drei Tagen. Aber Neffe, ich lehrte dich diese Dinge, damit du besser vorbereitet gegen unsere Feinde kämpfen kannst. Wenn sie mich finden, werde ich bereit sein. Du willst gehen, Ezio? Alles wegwerfen, wofür dein Vater kämpfte und starb? Dein Erbe leugnen? Fein, wie du willst. Arrivederci e buona fortuna. Onkel, wartet! Warum ist er so wütend? Wie sollte er nicht? Vieri belästigt uns, seit ihr hier angekommen seid. Wohl zu erwarten, denke ich, bei seiner Herkunft. Da sag mal, Mario, bist du beleidigt? Mein Gott, der kleinlich. Onkel, wie schaut's aus? Was blinkt denn da? Wart einmal. Das Einkommen. Null. Aha. Ich glaub, das kriegen wir erst. Onkel! Hast du gesehen? Wo sind denn alle? Sie sind nach San Gimignano, um diese Schlange Vieri zu töten. Vieri de Pazzi. Ich will dabei sein. Vieri de Pazzi. Das jüngste Mitglied der zweitberüchtigsten Bankiersfamilie von Florenz. Der Kerl wusste, wie er das Geld seines Vaters ausgibt. Außer seinen Kaufräuschen, die Waffen und exotische Tiere und Kleidung umfassten, war er auch sehr ehrgeizig. Vieri veranstaltete Rennen jeder Art auf Booten, Pferden oder auch Wettläufe. Natürlich alle manipuliert. Nun noch das. Wenn er durch unglaubliches Pech doch mal verlor, lud er die ganze Familie des Gewinners zum Siegesessen ein und servierte ihnen ein tödliches Mahl. Der Pazzi, ein Adliger. Aber nimmer lang. Bei den Ställen findet ihr, was ihr braucht. Wann möcht ich abreisen? Onkel Mario, wo bist denn du? Wo ist der über mir? Ezio, reiß dich zusammen. Pass auf, Maria, die Beta, oder wie? Ezio, schau sie an. Ich bring sie immer noch nicht zum Reden. Sie verbringt Tag und Nacht vor den Federn, die Petruccio sammelte. Sie kann nicht loslassen. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Keine Sorge. Sie wird wieder zu uns kommen. Ich weiß es. Maria, na gut, die ist geistig ein bissel abgetreten. Gesammelte Federn. Da platzieren? Warum? Eine von 100. Was bringt dir das? Also die 100 Federn such ich mir nicht, gell? Bin ja kein Federsammler. Pass auf, der Fuchtelplatz und mit mir. Meine Fähigkeiten üben, brauch ich nicht. Darin bin ich schon ein Meister. Ich bin sicher, ich habe, was ihr braucht. Wohl irgendwo da. Pass auf, Mario, wohin der? Der macht ja den Staub. Ja, und? Ob das grad hier? So, der befindet sich irgendwo da drunten, oder? Geh mir her da. Wir reiten. Und hoppi galoppi. Hoppi doch. Alter, wo möcht er hie? In die Toskana? Reit ma. Hey, Toshi. Is det do von Florenz? Pass auf, die kann ma anheuern, gell? Halt bitte auf. Ja, rennt er mit um. Querfeldein, geht immer. Aha, do is er. Do is er, mein Onkel Mario. Was is denn do los? Der will mitmischen. Ezio, was tust du denn hier? Verantwortung übernehmen. Vieri belästigt euch nur wegen mir. Vieri belästigt uns, weil er Templer ist und wir Assassinen. Wie auch immer, ich möchte helfen. Va bene, dann hör gut zu. Zuerst müssen wir einen Weg in die Stadt finden, obwohl Vieri uns scheinbar erwartet. Er hat die Tore verschlossen und seine Männer als Wache geschickt. Glücklicherweise ist die Stadt größer als sein Heer. Das Südtor ist leichter bewacht, also werden wir dort zuschlagen. Wie man in den Wald ruft. Na gut, die kriegen ma schon klar. Ein paar so Hamperer, die hau ich schon weggert. Seite an Seite mit Onkel Mario. Nun gut, Ezio, hier ist der Plan. Meine Männer und ich lenken die Wachen ab. Sobald wir angegriffen haben, klettere über die Mauer und finde einen Weg, das Tor zu öffnen. Nimm dir diese Wurfmesser. Erledige damit die Bogenschützen. Bereit, wenn ihr es seid. Dann lasst uns beginnen. Meine Wurfmesser, wo sind die? Attacco! Alter, wollen wir anvisieren? Und weggeknipst. Rette deinen Sohn, liebe Mutter. Ah, das hast du nicht gesehen. Hat man nicht gesehen. Hier oben sein. Maul. Wir sind draußen schon der Trouble. Come on, rauf ihn doch. Hey, fix. Runter. Lautet das Motto. Ab damit. Also Mario, das Tor is uff. Welche Richtung? Hereinspaziert, hereinspaziert. Ich gleich noch ein bissel mit. Er ist hier! Rubbischlachter. Oh. Oh, den Deppen, da macht den keiner. Gut gemacht, Ezio. Sind drin. Chef, wie schaut's denn aus? Hier lang, Männer. Auf, du Pazzi! Ich möchte, dass du diese Wachen ablenkst und sie hinderst, Alarm zu schlagen. Hoffentlich verschafft mir das genug Zeit, um Vieri zum Schweigen zu bringen. Va bene. Warte, Nipote. Nimm ein paar meiner Männer mit. Nur zur Sicherheit. Komm zu mir, sobald du es erledigt hast. Was hat Vieri denn jetzt? Va bene. Die Wachen töten. Mona geht mit. Wie sonst soll man die Patrouillen erklären? Wir schlachten ein bissel. Und noch ein Zeichen, wenn ihr folgen sollt. Stattdessen sind wir seine Kindermädchen. Und warum? Hat sicher mal wieder das Falsche. Also, zwei sind schon gefallen. Den Rest erschlagen wir. Para dentro de duele. Hoppe, zustechen musst. Das hilft wenigstens. So, sie spielen mit dem, oder wie? Ein Rieselhackenschwert und hilft nix. Zur Santa Maria Assunta gehen. Oh, Santa Maria. Ich komm jetzt. Meinen schlechten Ruf hab ich auch schon wieder gesteigert. Möchtest du was? Dann sag das. Was ist das für ein Penner? Bei allen Heiligen, bist du von Sinnen? Hab ich etwa deine süßen Tagträume von willigen Mägden und... Komm mal, Kumpel, möchtest mit ummachen? Ab da. Ab da, geh mal. Das ist immer der Schmiedszettel. Wo soll der hängen? Da drum. Nein, bleib unten. Der wischt mir's weg. Pass auf. Ein Alkoholiker oder was? Ezio! Euer Onkel wird angegriffen und braucht Hilfe. Geht zu ihm! Also, doch kein Surfer. Dann haben sie grad ein bissel verdroschen. Der Onkel Mario treibt nur noch schön. Ja, sie. Ja, ich will mal alle umsteigen. Ein feiner Stich in den Rücken. Und wo ist er? Jawohl. Ah, Neffe, da bist du ja. Mein Plan stößt auf Schwierigkeiten. Vieris Männer haben uns einen Hinterhalt gelegt und wir haben alle Hände voll. Aber meine Brüder und ich kümmern uns schon um die Wachen. Geh du weiter und finde diese Schlange Vieri. Sieh zu, dass der Gerechtigkeit Genüge getan wird. Torre dei Salvucci. Was ist das? Die Türme der berühmten Stadt. Errichtet von der Salvucci-Familie. Aha. Wer kennt nicht die Salvuccis? Was bläht der so? Ja, hat er den Spagat gelegt, schön. Also mein Ruf, gell, ist schon wieder im Arsch. Aber Moneten haben wir. Das ist die Hauptsache. Mona mir noch. Wir müssen um. Jetzt, schnell! Was blähen die so? Ich habe mit viel Glück neue Lieferanten gefunden und gebe all meine Ersparnisse an meine hochverehrten Kunden weiter. Der Pazzi-Bua. Hol die dumme Sau. Bei der Schmiedplattel. Gibt es keinen anderen Weg? Das hängt da drum, schön. Aber nicht ernst. Da drunten ist ein Kistel. Also, das ist mein Ziel. Und das Plattel, wo war das? Scheiß drauf. So, die Moneten nochmal geplündert. Damit darf ich doch. Verdammt. Der Checkpoint, ja, pass auf. Leute, Pazzi. Also beschlossen. Vieri, ihr bleibt hier, um die Söldner zu führen. Francesco organisiert unsere Truppen in der Stadt und sagt Bescheid, wenn der Zeitpunkt gekommen ist. Jacopo, eure Aufgabe ist es, die Bürger nach der Tat zu beruhigen. Und dieser Trinker Mario. Er macht ständig Ärger und ich befürchte, dass er herausfinden könnte, was wir planen. Er hat immer Ärger gemacht. Genau wie sein elender Bastard von Bruder. Dann lasst sie mich zusammenführen, Vater. Es wird noch Zeit genug geben, den Müll zu beseitigen, wenn wir fertig sind. Nun, gibt es sonst noch was? Muy bien. Möge der Vater des Verstehens euch leiten. Möge der Vater des Verstehens euch leiten. Kommandante! Kommandante! Was? Mario Auditore ist in die Stadt eingedrungen und er sucht nach euch. Dann lassen wir ihn nicht warten. Ein Attentat auf Pazzi, wo in der Kuttenbrunzer. Wo sind Sie? Sie wollten Blut sehen. Wo ist die Pfeife, der du dabei? Nein. Da drüben? Aha. Ja, da kommen wir ja von hinten, oder? Warte mal. Wir machen das wie ein Assassine. Statt wie ein Rambo. Mal zur Abwechslung. So wüt ich mer grad wie ein Dammischer. Bei der Meuchelklinge wieder. Stürzen, nicht stürzen, Affe. Ah, da bist du ja. Bumm. War nix. Ich hab ihn gerochen. Aber macht nix. Da reiben wir schon durch. Mein zweiter Beruf ist Metzger. Weiters. Der hat den Schädel gehaut. Pazzi, wart noch. Bist gleich fällig. Den hat er erschlagen. Jetzt bist fällig. Der Meister gegen den Deppen. Mit dem Boxkampf hat er mal angefangen. Wahrscheinlich, ja. Ein zäher Bursche. Wie der Hund. Also bumm, jetzt ist er mal ins Messer gesprungen. Was planst du mit deinen Verbündeten? Ist es das, was mein Vater entdeckte? Wurde er deshalb getötet? Entschuldige. Hoffst du etwa auf ein Geständnis? Du Drecksschwein! Du sollst in der verdammten Gosse verrotten, du Hund! Wenn du nur noch mehr gelitten hättest! Ich hoffe, du... Genug, Ezio. Ein wenig Respekt. Respekt? Nach allem, was passierte? Glaubt ihr, er hätte einem von uns Respekt entgegengebracht? Du bist nicht Vieri. Werde auch nicht so. Möge der Tod dir den gewünschten Frieden bringen. Requiescat in pace. Nimm dies. Lies es, wenn du Zeit hast. Wir sind hier jetzt fertig. Kehren wir zur Villa zurück. Die Rückkehr zur Villa. Also der Pazzi ist gefallen. Den Messergürtel erhalten. Eine Codex-Seite hab ich auch, gell? Die brauch ich beim Leonardo.